Ja, grüß euch benannt und einen sakrisch guten. Jetzt Kasperl. Ja, lang ist's her. Unglaubliche Dinge sind passiert. Wirklich unglaublich, ich habe vieles davon nicht geglaubt, wo ich es gehört habe. Der Netflix-Doku und ob Netflix das tatsächlich dann übernimmt oder ob das bei Qualitätsstreaming-Sendern wie RTL Plus oder sowas landet, wissen wir nicht. Speaking of, RTL Plus ist, glaube ich, wo dieser Podcast läuft, diese Cui Bono Ding. Ne? Ich habe mir das noch nicht angehört. Bin ich habe in letzter Zeit was Besseres zum Tag gehabt. Ich habe jetzt ein paar Tage frei, schaut's einmal. Dass man das anhöre und dann dementsprechend da meinen Senf dazu gibt. Was ich aber gesehen habe, ist der Auftritt von dem Kasper, der diese Cui Bono-Geschichte macht, beim Sat.1 Frühstück-Fernsehen. Und ja, das ist ja Qualitätsjournalismus auf allerhöchstem Niveau. Auf allerhöchstem Niveau ist es. Also, wir haben ein Video-Statement bekommen von Rainer Winkler und dann einfach diesen unsäglichen TikTok-Stream, ne, von Anfang Oktober da einblenden, wo er auf dem Pilgerweg auf der Parkbank gesessen ist. Ganz ehrlich, hätte es denen einen Zacken aus der Krone gebrochen zu sagen, ja nee, wir haben hier noch Videomaterial von Anfang Oktober, wo sich Herr Winkler zu seiner aktuellen Situation äußert. Aber so tun, als hätten sie jetzt einen exklusiven Draht zu Rainer, der nur für sie ein Video aufgenommen hat, in dem er ihnen das erklärt und dann einen 2 Monate alten TikTok-Schmutz da einzublenden, ist aber wieder unter aller Arsch. Es ist also mir haben die Worte gefehlt, wo ich das gesehen habe. Ich dachte, Leute, innerhalb kürzester Zeit schon unglaubwürdig gemacht. Dann ist jetzt der andere Kasper da, der diesen scheiß Podcast macht, von dem er auszugehen ist, dass er sich mit der Thematik beschäftigt hat, dementsprechend wissen sollte, dass dieses eingeblendete Videomaterial TikTok-Streamende von Rainer von vor 2 Monaten ist, was mit seinem Podcast überhaupt gar nichts zu tun hat. Der das hätte auflösen können und sagt, ja, hier, was er da sagt, ist zwar richtig, ist alles noch aktuell und so, aber das ist ein altes Video, also das ist nicht exklusiv von Rainer an uns geschickt worden. Wer sagt wen. Aber, ja. Genau, ansonsten ist er von Rainer persönlich, seitdem ist er lang nichts mehr gekommen. Das letzte, glaube ich, was ich behandelt habe, war dieses, wo ich gesprochen habe über das Besuchsvideo vom Zwingel. Beim Zwingel ist offensichtlich hier 1984 irgendwie, oder war das George Orwell? Was, 84? Keine Ahnung. Polizeistaat angesagt, also wenn du da praktisch dein Handy in der Hand hast, dann wirst du an die Wand gestellt. Ob das noch aktuell ist, ich habe keine Ahnung. Ich habe beschlossen, wenn der Dicke was macht, ja, wenn der wieder Code ins Internet knödelt, dann passiert was, dann werde ich darauf reagieren und ansonsten werden wir geschmeidig am Arsch vorbeigehen. Mich interessiert es auch mitnichten, wo der sein Arschgebirge parkt aktuell. Solange der im Internet sein räudiges Schandmaul hält, soll mir das alles einerlei sein. Und wenn wir beim Thema des heutigen Tages angekommen wären, Prost benannt, das Thema des heutigen Tages ist, oh ne, ich habe hier das Bild noch drin. Ah, schön. Aber wenn ich es wegmache, pass auf, wäre nicht besser. Bumm, da ist er. Nee, ist der wieder fetter geworden? Also das ist hier Ranger-Staffel. Döner fressen an der Autobahn. Einen guten Döner von gestern. Und das ist auch heute. Ich glaube, da sind auch ein paar mehr Döner in die Gesichtsgully gewandert in den letzten Monaten.
Die haben sich hier schön... Oh, da gibt dir das Kinn. Alter, leck mich am Arsch, der ist schon wieder fetter geworden. Er sagt, das Herz sagt bald Metal off, das sag ich euch. Das Herz sagt bald Metal off. Aber klar, wenn ich den ganzen Tag nichts Besseres zu tun habe, als Switch zu daddeln in der, hier Bäcker und mir den Zuckerschmutz in den kreisligen Grind reinzustopfen, solange bis irgendwann zwangsweise die Sitzecke, die er sich da als Thron auserkoren hat, unter den gewaltigen Massen des Arschgebirges zusammenbricht, dann schaut halt so aus. Ne? So schaut aus, der Internetstar. Einen großen Erfolg. Ich weiß nicht, ob der sich auch diesen, wie hieß dieser eine Fettsack, der diese Videopiraten-Plattform da gemacht hat. Irgendwas, Kim.com oder sowas. Vielleicht denken sie, Rainer, wenn ich einfach so fett fresse wie der Typ, so dann wäre ich auch reich. Weiß man nicht. Das ist alles möglich. Ich laber schon wieder. Aber ihr habt es mir gefehlt. Ich kann es nicht anders sagen. Ich habe die letzten Wochen, in denen ich jetzt nichts auf YouTube gemacht habe, das hat mir schon ein bisschen gefehlt. Muss ich ganz ehrlich zugeben. Es ist jetzt nicht so, dass ich mit meiner Zeit nichts Besseres auch anzufangen weiß. Also ich war schon gut beschäftigt da. Aber ist halt ein doch mir sehr lieb gewonnenes Hobby geworden, über hier den Dicken zu schwadronieren. Ihr findet es anscheinend auch geil, ansonsten würdet ihr euch das nicht immer wieder anhören und fleißig kommentieren. Danke dafür im Übrigen. Freut mir immer sehr. Ja, also das Thema hat mir gefehlt, ihr habt mir gefehlt, eure Kommentare haben mir gefehlt. Deswegen, es ist jetzt nicht fürchterlich viel mit, was wir uns heute da anschauen. Ja, wir schauen bei den Anti-Mobbing-Guys. Den Link verlinke ich euch in der Videobeschreibung. Rainer hat anscheinend 2 TikToks ins Internet gepimmelt. Und zwar Ansagen an die üblichen Verdächtigen. Ja, Unge, WBS, Albladi. Wir kennen es. Wir kennen es zur Genüge, aber da es jetzt eine sehr, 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 sehr lange Durststrecke war, was Smet angeht, freue ich mich auch über diese kleinen Geschichten. Ja? Besser einen kleinen Mad Eagle genießen, als gar keinen Mad Eagle. Dementsprechend, der mit langem benannt, hockt euch her, Sommermeere, reißt euch Räube auf. Mir ging ja einer in Rainer. So, eine kurze Info an Unge. Ja, es wäre cool, wenn du aufhören würdest, über Verträge von was oder von Leuten zu reden. Das Scheiße läuft keine 10 Sekunden und er verhaspelt sich schon wieder, weil er matt ist bis zum Anschlag. Der hat sie wahrscheinlich hier was auch immer das für in ihr Kopfhörer sind, die er da hat, die hat er sich wahrscheinlich deswegen reingestopft, dass ihm der Dampf nicht aus den Ohren schießt. Der ist auf 180, der Kollege. Von denen du keine Ahnung hast, ja. Übliche Gelabere, alle anderen haben keine Ahnung. Ich habe das am Rande mitgekriegt. Ich glaube, Unge hat auf das WBS-Video reagiert. Das WBS-Video habe ich zum Teil gesehen. Und das ist auch sein gutes Recht. Rainer sagt immer, ich mache hier im Internet nur mein Ding und man muss das hier nicht anschauen hier. Rechts oben ist der X-Button. Aber wenn Unge, der das tatsächlich hauptberuflich und erfolgreich hauptberuflich macht, reagiert auf ein Video, das nicht einmal von ihm selber ist hier vom Dicken, sondern von WBS über ihn, beziehungsweise über seinen komischen angeblichen Netflix-Vertrag, dann wird ihm auf einmal das Maul verboten. Ja? Was ist jetzt mit X-Button? Rainer, du brauchst doch beim Unge nicht zu klicken. Ja? Das ist ein freies Land. Ja? Der hat hier Recht, Meinungsfreiheit und sowas. Der darf das doch machen. Und wenn es dann nicht gefällt, dann musst du doch das nicht anschauen. Das ist doch deine Argumentation. Ja? Also warum hältst du jetzt deinen fetten Kürbis wieder in die Kamera
und schwadronierst hier drüber so Ansagen an, hier, da. Da wird wieder geschaut, dass man Beef veranstaltet. Dementsprechend, ich glaube auch, dass wir uns die nächste Zeit wieder häufiger hören, weil, ganz ehrlich, es ist überhaupt nicht reines Gusto, um mal ein bisschen schwallen zu sollen. Es ist überhaupt nicht sein Stil, nur so ein Ding rauszulassen und dann wieder Ruhe zu geben für ein paar Monate. Ich glaube, da kommt jetzt wieder was die nächste Zeit. Also, ich hoffe es ganz ehrlich, weil jetzt dann die Stadezeit, da braucht man ein bisschen Ablenkung. Noch dazu ist jetzt dann bald das Einjährige von meinem Kanal. Ich habe vor 11 Monaten habe ich meinen Kanal aufgemacht. Ziemlich genau, kurz nach Weihnachten. Und, oder was kurz vor Weihnachten? Ich bin mir nicht mehr gewiss. Kann ich später noch schauen. Dementsprechend wäre es natürlich schön, wenn wir dann für die Stadezeit was hätten, worüber wir reden können. Naja, auf jeden Fall, Rainer ist Matt. Irgendwer redet über ihn im Internet, das gefällt ihm überhaupt nicht. Wahrscheinlich auch deswegen, weil diese Leute, ihr habt ja wahrscheinlich auch das Solmecke-Video gesehen, Solmecke hat da drin irgendwas sowas gesagt wie, für die komplette Lebensgeschichte und 5 Jahre ist 20.000 dann doch schon sehr wenig. Aber er sieht jetzt Rainer nicht als jemanden, der zum Beispiel, der jetzt unbedingt das großartige Verhandlungsgeschick hat. Ja? Und ich kann mir gut vorstellen, dass Rainer, bei uns ist gerade Probealarm, ich kann mir gut vorstellen, dass Rainer das gesehen hat und sich gedacht hat, ach scheiße, ich hätte ja viel mehr verlangen können. Und jetzt ärgert er sich darüber. Und dann zerreißen sich noch andere Leute drüber das Maul und sagen, ja, ist der blöd, 20.000 ist doch nichts für sowas, das ist doch nichts. Ja? Da hat er sich wieder mit Peanuts abspeisen können, weil er nicht bis 3 zählen kann, der hageldumme Knallkopf. Weil er sich einfach nur denkt, 20.000 hier, das gibt Fresse ins Kopfi. Bumm. Ja, genau wie damals beim Schanzenverkauf. Er hat nicht weiter gedacht, wie er pissen kann und hat sich gedacht, der gibt Kohlen, da kann ich mir jetzt einen Ranger davon kaufen. Bam, Schanze ist verkauft. Hier ist auch, die kommen her, sagen, Herr Winkler, 20.000 bieten wir Ihnen an. Weil die das gewohnt sind, dass sie mit Leuten dann verhandeln und sich meistens dann, keine Ahnung, ein bisschen drüber treffen. Ja, was weiß ich. Ja? Was die sonst irgendwelchen Dullis für so eine Scheiße geben. Aber Rainer hat sich gedacht, boah geil, 20.000, jetzt? Da kann ich mir ja, Alter, da kann ich mir ja, ein paar Monate lang kann ich mir den Zuckerfressi beim Back in den Gulli stopfen. Schön. Ja, wenn ich denen noch ein bisschen Trinkgeld gebe, dann rufen die auch die Bullen für mich. Und geben den Hatern Hausverbot. Traumleben. Absolutes Traumleben. Machen wir. Und jetzt sagt der Solmecke, der hätte wahrscheinlich das Doppelt-Dreifache verlangen können. Und Rainer sagt, ah, scheiße. Und dann will er natürlich diese Leute, wenn dann auch noch Unge darüber spricht, die will er natürlich mundtot machen, ja, weil er will das nicht hören. Er schaut sich trotzdem fleißig an, aber er will das nicht hören, weil ihm dann wieder vor Augen geführt wird, was ein hageldummer Vollidiot das er eigentlich ist, dass er seine komplette Story, den kompletten Dreck, den er die letzten 10 Jahre ins Internet gerotzt hat, dass er das alles für 20.000 verschleudert hat. Was ihm auch selber hätte klar sein müssen, dass wenn er 5 Sekunden drüber nachgedacht hätte, so, sagt er, wenn sich hinsetzen und sie denken, Moment einmal, ich bin jetzt nicht der erfolgreichste YouTuber in der YouTube-Landschaft in Deutschland, ich bin zwar wahrscheinlich der meistgehasste, aber andere machen deutlich mehr Kohlen wie ich. Und ich habe in den letzten 10 Jahren mit dieser Scheiße deutlich mehr als 20.000 Euro verdient. Die bieten mir für die kompletten Bums hier 20.000 an. Das ist dann doch vielleicht ein bisschen wenig. Und dann, sage ich mal, keine Ahnung, gehen wir mal ein bisschen höher und schauen mal, was die bereit sind zu zahlen.
für den ganzen Cars. Und da hätte er sicher noch was rausholen können. Aber wie gesagt, soweit denkt er nicht. Die sagen 20.000. Die ersten 5.000 kriegst du in dem Moment, in dem du da bei der Haustür rausgehst. Dann denkt er sich, dann habe ich halt Nachmittag 5.000 Euro auf der Pfanne und die werden verfressen. Bam, geil. Ja. Und weiter denkt er nicht. Hier, eigentlich, eine Agentur müsstest du aufmachen. Ja, wo du einfach hier Rainer aufnimmst und sagst, hier, wir machen jetzt hier Medienagentur. Den kannst du alles aufschwatzen. Sagst du, wir nehmen mal 50%. Ja, wir nehmen mal 50%. Dann setzt du dich in so eine Verhandlung mit diesen Leuten da von der Doku rein und sagst hier, der Herr Winkler sagt 20.000 sind ein bisschen wenig, wir nehmen mal 40.000. Dann sagen die, okay, dann schiebst du 20.000 Ei, gibst ihm seine 20.000, er hat genauso viel wie vorher und du hast schon einen sauberen Reibach gemacht. Das darf funktionieren, 100%ig. Weil er einfach hageldumm ist, der Mann. Der hat gesagt, die kommen eher sagen, 20.000 geben wir, Herr Winkler, sagt er, nein, ich möchte aber 100.000 haben. Dann hätten sie wahrscheinlich bei 50.000, 60.000 geeinigt. Er hätte das Dreifache gekriegt, mindestens. Und das wäre immer noch billig gewesen für die Leute. Aber, nein. Wurscht. Weiter im Text. Du quatscht das nach, was andere vorlabern, ja, die keine Ahnung haben. Siehe den Account von das ist schön. Ach, hab ich es vermisst. Ich habe den Namen vergessen. Siehe den Account von der Mein Name ist Zwergfell. Komm rein, sag nochmal von der WB, wie heißt die? Diese komische Kanzlei von diesem Fuzzi, der genauso blöd, keine Ahnung hat. Alter, Rainer, du weißt es ganz genau, wie der heißt. Und du weißt auch ganz genau, wie der scheiß Kanal heißt. Der Kanal heißt WBS Legal, inzwischen vorher war es nur irgendwie Kanzlei WBS. Der Mann heißt Solmeckind, das weißt du ganz genau, du redest seit Jahren über den Mann, weil der seit Jahren über dich redet. Also es ist wieder dieses saublöde, was so richtig brunstdepperter Bauernfünfer, der sich hinsetzt und meint, wenn ich so tue, als würde mir der Name gar nicht einfallen, dann ist es super cool. Ja, ich tue jetzt einfach mal so, der ist ja so unwichtig, aus meiner Sicht, dass ich den Namen vergessen habe, obwohl der seit Jahren über mich berichtet. Schaut's mich an, wie cool ich bin. Sowas für cool zu halten, ist halt wirklich die allerdümmsten Bauernfünfer auf diesem Planeten denken, sowas ist cool. Beweisstück A. Ihr labert von einem Vertrag, der nicht mehr unterschrieben ist, dass das von mir ist und so weiter und so fort. Ihr habt keine Ahnung, ob das stimmt oder nicht. Ihr quatscht von Sachen, von denen ihr nichts versteht. Auch wenn... Rainer, dir ist klar, dass der Herr Solmecke ein abgeschlossenes Jurastudium hat und sich spezialisiert hat auf Medienrecht. Wenn hier jemand Ahnung von dieser Scheiße hat, dann der. Das ist literally sein Expertengebiet. Das ist genauso wie wenn du sagst, keine Ahnung. Jemand hat da Kfz-Meister, hat seinen Kfz-Meister gemacht und hat sich aufs Tunen von Porsche spezialisiert. Und du hast einen Porsche gekauft, ja, für 200.000 Euro, der 50.000 wert ist. Und der sagt zu dir, darfst du sauber über den Tisch ziehen lassen. Ja? Weil der Karren ist nicht mehr wert wie 50.000 Euro. Und du hast das Vierfache dafür gezahlt. Und dann sagst du, ja, was laberst du eigentlich? Du hast überhaupt keine Ahnung von der Materie. Geil, Rainer, geil. Richtig gut. Wenn ihr meint, weil ihr von eurer Erfahrung her seid, ja. Weil ihr, das müssen wir uns noch mal anschauen. Wenn ihr nichts versteht.
Auch wenn ihr meint, weil ihr von eurer Erfahrung her seid, ja. Also wenn ihr meint, dass ihr von Erfahrung her seid, ja, dann seid ihr aber ganz schief gewickelt. Ist ja vollkommen wurscht, ob du dein ganzes Leben nichts anderes gemacht hast, als Medienrecht zu studieren und dass dein Beruf ist, sich im Medienrecht mit solchen Geschichten auseinanderzusetzen. Vollkommen wurscht, ja. Du hast ja bloß jahrelang Jura studiert und arbeitest seit 20 Jahren in dem Beruf, Herr Solmecke. Was weißt du denn schon? Sagen wir mal von Und Unge, meine Kohle vom Unge. Hausverkauf hat bei weitem länger gereicht als einen Monat. Das stimmt nicht ganz. Also, der Großteil war nach einem Monat weg. Ja? Weil du allein schon 40.000 für diesen scheiß Ranger gelatzt hast. Ja, das ist Punkt Nummer uno. Ja? Also du hast mehr wie die Hälfte von dem, was dir nach der Schuldentilgung noch von deinem Hausverkauf geblieben ist, deutlich mehr wie die Hälfte davon, hast du erst einmal in diesen Ranger gepackt. Klar, den Ranger hast du dann später wieder verkauft mit 15.000 Euro Verlust. Ja, was auch hageldumm ist, du hast 15.000 Euro für 3 Monate Ranger fahren bezahlt. 4 Monate. Ja. Was allein schon hageldumm ist, aber brauchen wir darüber ist nimmer schon drin, das haben wir oft genug gehabt. Aber was Unge, glaube ich, damit gemeint hat, ist, du hast das erste Mal in deinem Leben, beziehungsweise das erste Mal seitdem hier Rudi einen Arsch hochgemacht hat, hattest du eine größere Menge Bargeld in der Hand. Und du hast nichts Besseres zu tun gehabt, als es mit beiden Händen wieder aus dem Fenster zu schmeißen. Das ist das. Klar hat es dann halt 6 Monate gelangt statt einem Monat. Aber du hast eine komplette Existenz verkauft. Ja, mehrere im Endeffekt, die von deinen Vorfahren, die dieses Haus da gebaut und gepflegt und hergerichtet haben. Du hast das alles verscheuert. Ja, für einen Witz von einem Geldbetrag. Und du hast es in einem halben Jahr verbrannt. Das ist der Punkt, auf den es ankommt. Ob das jetzt 1 Monat oder 6 Monate gehalten hat. Ja, vollkommen wurscht, oder? Vollkommen wurscht. Der Punkt ist, dass es erbärmlich ist. Mit der Kohle, die du von deinem Hausverkauf gekriegt hast, hätte ich ein paar Jahre leben können. Problemlos. Ganz problemlos. Mehrere Jahre. Wenn mir heute jemand 100.000 Euro auf den Tisch legt, dann geht die nächsten 4 Jahre nicht mehr arbeiten. Boom. Ja, wahrscheinlich geht trotzdem noch arbeiten, aber du weißt, ihr müsst es nicht, ja? Es wäre cool, wenn du aufhörst, Scheiße über mich zu labern, ja? Weil wenn hier irgendjemand Scheiße labert, ist es der mit den Dreadlocks, die Wenn jemand Scheiße labert, dann bin ich das. Wollte er das gerade sagen? abgeschnitten hat, wäre zu blöd dafür. Ja, na, wer war denn zu blöd für lange Haar? Wer hat sich denn hier dieses Vogelnest auf dem Kopf da herkultiviert, weil er seine alten Haare verfilzen hat lassen, weil er es gestinkert war, dass er sich mal kämmt oder die regelmäßig wäscht? Wer war denn das? Der Unge hat sie wenigstens absichtlich Dreadlocks gemacht. Bei dir sind die einfach so kämmer, weil du einfach nicht in der Lage warst, deine Haare zu pflegen. Weil du einfach hageldumm bist. Das ist der Punkt. Also kommen wir mal nicht mit hier, Leute sind noch dazu, was hatten denn die Dreadlocks eigentlich mit Unges Meinung zu tun? Wie wenn das irgendwas damit zu tun hätte, wie wenn das irgendwie Unges Meinung praktisch nichtig macht. Ja, der hat einmal Dreadlocks gehabt und dann hat er sie abgeschnitten. Braucht man auch nicht mehr zuhören, was er sagt, weil dann hat er eh schon verkackt. Ja, der muss offensichtlich inkompetent sein in allem, was er tut und sagt, weil der hat sich mal Dreadlocks abgeschnitten. Du, ich kenne einen Haufen Leute in meinem Alter, die früher in ihren Teenagerjahren oder mit Anfang 20 Dreadlocks gehabt haben. Und diese sich abgeschnitten haben, weil sie gesagt haben, ey, ich bin keine 20 mehr. Viele. Das ist auch vollkommen normal. Und ich kenne auch noch Leute, die laufen mit 50 noch mit Dreadlocks rum. Auch denen soll es gegönnt sein, wenn sie sagen, ja, ist mir auch wurscht, was die anderen Leute sagen. Mir hat es mit 20 gefallen, mir gefällt es halt nur ein und frei. Aber es hat doch überhaupt nichts mit seiner Meinung zu tun oder ob er da im Gegenteil, dieser Mann arbeitet in dem, was du als deinen Beruf bezeichnest, deutlich erfolgreicher als du
Und es hat ja auch mit Medien zu tun. Der hat ja sicher auch schon Angebote gekriegt für irgendwelche Rechte an seinem Bild und der weiß ja, was dafür auf den Tisch gelegt wird. Und wenn der sagt, du hast dich über den Tisch ziehen lassen, dann ist es höchstwahrscheinlich, dass du über den Tisch ziehen hast lassen. Ganz zu schweigen davon, dass du dich permanent über den Tisch ziehen lässt, weil du einfach hagelblöd bist. Ich wette, was den scheiß Ranger, den hätte er auch günstiger gekriegt damals. Da hätte er gewiss nochmal 5.000 Euro rausjodeln können, wenn er irgendwie 2 Gehirnzellen im Kopf hätte, die er aneinander reiben könnte dafür. Damit der statische Elektrizität generiert wird. Dann denkst du, oh, das ist vielleicht ganz schön teuer. Und dann hätte der Händler gesagt, gut, dann gib ich Ihnen 1.000 Euro günstiger. Boom. Ja? Ist wieder einen Monat lang Fressi beim Beck. Ach ja, und noch was ich gerne mal erzählen möchte. Ja, hau raus, wäre cool, wenn ihr aufhören würdet, über mich zu reden. Du redet immer über mich und nicht mit mir. Den Scheiß, den hatten wir auch schon. Das ist jetzt seit 3/4 Jahr ist es her. War da noch in der Schanze? Nee, da war schon unterwegs, oder? Ich hab's gar nicht mehr auf dem Kasten, ne? Das ist also eine alte Platte. Die wird nicht ganz so oft aufgelegt, wie die rechts oben ist der X-Button, ne? Also das ist hier Timeline präsentiert, die Top 10 Hits des Drachenlord. Rechts oben ist der X-Button, ist da ganz weit oben. Ich glaube, redet lieber mit mir und nicht über mich, ist auf der B-Seite drauf. Anstatt immer die ganze Zeit so in ihrem Blödsinn zu erzählen, wie wäre es, wenn ihr einfach mal versuchen würdet, mit mir zusammenzuarbeiten? Wenn ihr mit mir zusammenarbeiten würdet, könntet ihr mir eine Nachricht schreiben, könntet mich anrufen, Rainer, niemand will mit dir zusammenarbeiten. Erstens, weil du das Arbeiten nicht erfunden hast. Also, wenn Rainer sagt, arbeitet mit mir zusammen, ist es übersetzt, bitte arbeitet für mich. Ja? Gerade was so Leute wie Unge oder WBS angeht. Ja? Das heißt, arbeitet für mich. Rainer ist hier der Meinung, er Solmecke, der hat mit seinem Jurastudium nichts Besseres zu tun, als Rainer zu Kreuze zu kriechen und zu sagen, lieber Herr Winkler, ja, darf ich Sie bitte kostenlos vertreten, weil das so ein großartiges Privileg ist und das sicher nicht den Grotmieters-Effekt herbeibeschwört. Das erwartet Rainer, dass sie dem einfach kostenlos ihre Kanzlei zur Verfügung stellen und sagen, hier, Herr Winkler, egal was ist, wir holen da noch mehr für Sie raus und wir verteidigen Sie vor diesem und alles für lau, weil Sie der große Drachenlord sind. Und von Unge erwartet er, dass er ihm in den feisten Arsch kriecht, ja, und ihn beim Händchen nimmt und sagt, hier Rainer, ich war eigentlich schon immer ein Drachi, ja, ich habe mich nur nicht getraut, das zuzugeben, weil ich die bösen Hater Angst hatte. Und ich werde dich jetzt promoten auf meinem Kanal und am besten kriegst du noch 50% von meinen Nettoeinnahmen, weil ich hab's ja eh. Ja. Komm zu mir nach Madeira, ich schenke da ein Haus und es klingt vollkommen wahnsinnig, aber das ist Reiners Gedankengang meiner Meinung nach. Das ist meiner Meinung nach Reiners Gedankengang netto, dass er sagt hier, ich habe jetzt so viele Jahre leiden müssen, ja, und dafür müssen jetzt alle Leute alles gratis geben, weil ansonsten wäre es ja alles für die Katz gewesen. Spoiler-Alarm, Rainer, war alles für die Katz. Und Geschenke kriegst du überhaupt nichts. mich fragen, ja, stimmt das, ist das so, ist das nicht so, was ist da, willst du uns da was sagen, erzähl mir da irgendwas, können wir da irgendwas drüber machen, können wir dir irgendwie helfen? Es gibt jemanden, der das versucht hat, gell, also natürlich auch aus niederen Beweggründen, aber der Herr Leipels hat ja versucht, mit ihm zu reden, anstatt über ihn. Und dann hat ihm die Prügel angedroht und hat ihn vom Hof gescheucht. Wird seine Macht zu spüren bekommen, hat er gesagt. Ja, aber ihr geht her und labert über mich und verbreitet nur noch mehr Lügen und verbreitet nur noch mehr Macht und Scheiße und Dreck. Sie verbreiten mehr Macht? Was labert der? Die verbreiten mehr Lügen und verbreiten mehr Macht. Rum mit so einem kleinen Bollerwagen und schmeißen bei jedem ein bisschen Macht im Briefkasten. Nein. Oh Mann, denk halt nach, bevor du dein Gulli aufmachst. Das ist doch fürchterlich. Die verbreiten mehr Macht.
Und übers Lügen verbreiten brauchen wir auch nicht mehr reden, denn der Mann ist ja nicht umsonst als Lügenlord im Internet bekannt. Ich versuche mich so weit wie möglich aus dem Internet fernzuhalten, weil Wie wir sehen, Rainer, wie wir sehen, versuchst du dich krampfhaft aus dem Internet fernzuhalten. Was sehe ich denn gerade? Ist es ein TikTok auf deinem Kanal oder ist es keins? Hast du dich dann aus dem Internet ferngehalten, ja oder nein? Klar, jetzt war wieder eine Zeit langer Ruhe, aber da bist du doch schon wieder. Dann halt, wenn sowas ist, auch dein dummes Maul. Dann... Er checkt's einfach nicht. Er wird es niemals begreifen. alle sagen, ja, halt dich fern und dann macht ihr die ganze Zeit selber was. Wie oft habe ich mir von Unge anhören dürfen oder auch von Viktor und wie auch immer sie alle heißen, ja, zieh dich aus dem Internet zurück. Jetzt bin ich nicht mehr im Internet oder mach so gut wie nichts mehr. Und dann kommt ihr her und macht dauernd was über mich. Hauptsache weiterhin Fokus drauf lenken. Ja, das heißt immer... Rainer, von wegen Fokus drauf lenken. Wer hat denn seine Lebensgeschichte verkauft, damit sie im Internet zum Streamen verfügbar ist? Wie ist denn, sagen wir jetzt mal Netflix, so? Wie ist denn, ich arbeite mit einer Produktionsagentur zusammen, mit einer Produktionsfirma zusammen, um potenziell eine Doku über mein Leben auf Netflix rauszubringen. Wie ist denn das, sich aus dem Internet fernhalten, Rainer? Erklär mir das doch einmal. Wie geht das zusammen? Du versuchst so krampfhaft, dich aus dem Internet fernzuhalten, dass du dir 20.000 Euro latzen lässt, dafür, dass du dich dass andere Leute deine Story im Internet präsentieren. Hörst du dir eigentlich zu, wenn du redest? Aus dem Internet zurück. Und wenn du aus dem Internet zurückgezogen bist, super. Ja, und jetzt bin ich nicht mehr im Internet und jetzt macht ihr die gleiche Scheiße. Ja. Jetzt ist er nicht mehr im Internet und macht die gleiche Scheiße wieder. Der Mann wird es niemals verstehen. Er wird es niemals verstehen. Nicht in diesem Leben, nicht im nächsten. Wir fassen zusammen. Unge, Solmecke, Alblabli, alles Hater. Ja? Die Dreistigkeit besitzen, über ihn zu reden, wenn er Verträge mit irgendwelchen Agenturen macht und die liegt. Ja, shit happens. Shit happens, my friend. Na gut, dann war's das für heute auch schon wieder. Geilo, ich habe jetzt aus einem 2 Minuten TikTok irgendwie eine halbe Stunde Video gemacht. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, wir sehen uns, hören uns bald wieder. Ja. Ich glaube, dass wahrscheinlich jetzt irgendwie so ein kleiner Damm gebrochen ist. Ja? Dass sich einer jetzt denkt so, jetzt habe ich lang versucht irgendwie rauszubleiben aus dem Dann der Hate wird einfach nicht weniger. Der Hate ist im Übrigen deutlich weniger geworden. Deutlich weniger. Und dann reden die trotzdem über mich, bloß weil ich zu dumm bin, meine Verträge nicht zu leaken. Meine Verträge, mit denen ich mich heftigst über den Tisch ziehen habe lassen, nicht zu leaken. Dann kann er ja genauso gut wieder hier Barne auf TikTok betteln. In diesem Sinne. Tut nicht, was Rainer tut, und wenn ihr eure Lebensgeschichte über Netflix verkaufen wollt, dann verlangt bitte mehr wie 20.000 Euro. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende und Metal auf.